Liebe Freunde der Kunst, heute möchte ich Ihnen eine neue Werkgruppe vorstellen. Sie sehen diesmal keine Arbeiten aus Klemmbausteinen, sondern Sie sehen Enten, schöne kleine gelbe Enten. Sie alle kennen diese Quietsche-Ente aus Plastik, die in dem Fall allerdings nicht quietscht. Und ich habe diese Ente abgießen lassen in Bronze. Ja, Sie sehen, die Ente ist unten hohl und sie ist eine Bronze. Auch alle diese Enten sind unten hohl. Und die Idee dahinter war die, dass ich mir die Frage stelle, ob allein durch die Materialtransformation von Gummi in Bronze man jetzt von dieser Ente von einem Kunstwerk sprechen kann. Ja, das ist die Frage, die ich an Sie stelle. Glauben Sie, dass nur durch Ausführung in Bronze diese uns allen bekannte Ente zu einem Kunstwerk wird? In diesem Sinne sehen Sie jetzt 5 schöne Enten, 4 davon in Bronze, eine in Gummi, die ist nicht neu, aber die 4 Bronzeenten gefallen mir sehr gut und ich bin gespannt, was Sie davon halten. In diesem Sinne noch viel Spaß mit den süßen kleinen Entchen.